Einen wunderschönen wünsche ich euch ein herzlich willkommen zurück zu Kingdoms of Amalor. Ui, was ist das? Ach, das ist diese andere Wurzel, die ich gießen muss. Okay, ähm, wir müssen irgendwelche komischen Zisternen leeren. Äh, ja, mal sehen. Mal gucken. Okay. Elfen. Riesenratte. Riesenratte? Ach, ich muss ja sowieso da runter. Naja. Sag das doch gleich. Ich komm hier aber gar nicht runter. Hä? Na, mal sehen. Ja, das war ja das Grabmal von Arcus, das angebliche, was ja kein Grabmal war, weil Arcus gar nicht tot war. Ja. So. Das heißt, wir müssen jetzt hier runter. Hoppala. Und hoppala. Und nochmal hoppala. Elfen! Oh. Oh. So, Elfen weg. Ja, ja, nehmen wir mit. Können wir gebrauchen. Geld. Oh Gott, was ist denn das hier? Schief, nach krumm, nach bucklig. Ach, wir sind jetzt hier unterhalb von... Plüterer! Moinsen. Ach, sei doch still. Nee, kann ich nicht. Komm her. Zuckerschnute. Los! Danke. Noch schön ausräumen. Oh, da ist es klar runtergefallen. Ups. Litanei an Mitaru. Okay. Irgendwas hat er gesagt, ich kann die Litaneien benutzen. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Elfen! Elfen! Er. Oh. Er. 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 Elfen! Hier ist noch ein Elfer! Irgendwo ist hier noch ein... Wir nehmen mal die Kiste mit. Ich nehme einfach alles mit. Neues Reparatur-Kit ist immer gut. Keine Reagenz hier gefunden. Was ist denn hier? Eine Radde! Radde! Radde weg! So, das möchte ich gern noch mitnehmen. Und jetzt lasse ich mal kurz gucken, wo muss ich denn jetzt hin? Ich muss eigentlich hier runter. Also hier runter. Ratte! Und ab! Mitnehmen! Hier runter, wo ist ich? Hop! Elfen! Fall doch um. Na? Ach Mensch, das wollte ich doch gar nicht... Wieder runter! Wieder runter! Ah... Nein! Ja! Zuuu! Hebel! Hebel! Und jetzt muss ich aber irgendwelche... In der Quest hatte ich doch noch mit hier... Zwecks... ...zwecks... Alter, ich bin schon wieder fast voll, ey! Alle Elfen töten! Okay... Okay... Das verstehe ich jetzt nicht... So, wo muss ich da jetzt lang? Ich bin jetzt hier, ich muss... Oh! Okay, na gut, dann versuchen wir es mal so rum, vielleicht kommen wir da... Machen wir mal die Plünderer weg! Hallo! Daneben! Kümmerling! Ich bin die Berufene! Von wegen Kümmerling! Du kennst mich mal, Kümmerling! Schon mehr durchgemacht als ihr! Humble Männer! Das ist lustig! Hey! Keine Pfeile mehr! Ah, leidisch! Ah, leidisch! Das ist lustig! Ab! Na, wo muss ich denn jetzt lang? Ach so! Ne, ich bin schon richtig! Ne, ich bin schon richtig! Hopp! Ratten! Ratten! Okay! Oh, ja, eine Reparaturkett nehme ich gerne! Das ist noch eine Ratte. Was? Kohle nehmen wir immer mit. Geld können wir immer gebrauchen. So. Und abwärts. Ach, jetzt bin ich wieder hier. Na gut. Okay, mal wieder. Wenn wir erstmal alles fertig haben, soweit, wo muss ich denn? Was wird er denn jetzt von mir? Ach hier, Belohnung einfordern. Wo bin ich denn jetzt am dümmsten hin? So rum nicht. Okay. Nee, rumla rumla verstehe ich. Ich kann nur hier rausgehen eigentlich, oder? Hopp. Musst du bloß hier raus? Wir müssen mal gucken, wie ich hochkomme. Guten Tag. Und raus hier. Das ist voll der Schmutz, ey. Agora von Idola. Ja, ja, ja. Nein. Gute Arbeit, Berufene. Laut unserer Steinmetzer hat der Druck in den Zisternen abgenommen. Offenbar stehen wir einmal mehr in eurer Schuld. Hier, nehmt das als Dank. Okay. Gut gemacht, Berufene. Das Nest der Urelfen und ihrer Lakaien wurde entfernt. Bitte nehmt das als Zeichen für Idyllas Dankbarkeit. Okay. So. Was machen wir denn jetzt? Äh, das muss ich dann auch noch machen. Oh. Oh. So. Zucke. Der Zwietracht. Okay. Los geht's. Warte mal. Halt die Klappe. Da seid ihr ja wieder. Ich hoffe, ihr betrachtet diese Arbeit als angemessen. Sehr gut. Ein paar habe ich. Sehr schön. 17 Stück. Ein paar. Abkommen. Ah lala lala. Lala lala. Ich mag Idyllas. Zähne von Naro sind schön. Ja, bin ich der Meinung. Hier ist toll. Ah ja. So. Nächster Tempel. Altar. Ah, hier oben gleich. So geht, können wir das auch mal so machen. Das sind aber viele. Okay, die haben mich gesehen. Ah, trotzdem habe ich. Halt's Maul. Okay. Seid doch ruhig. Nenn mich nicht Schwächling. Ich bin zwar kleiner, aber deswegen nicht Schwach. So. So.